Glückswelle, Herzensworte von Heike Abraham Was für ein herrlicher Tag! Verspielte Wellen rollen an den Strand. Sie erzählen von all dem Schönen, das heute noch auf mich wartet. Ich lausche meinem geliebten Meer andächtig und dankbar. Glückswellen tanzen in meinem Herzen. Ein warmes Gefühl breitet sich in mir aus, wird weiter, bis es auch die saftige Wiese und den warmen Sand erfüllt. Jeden einzelnen Stein und schließlich die ewige See. Heute, Morgen und mein ganzes Leben. Vom Morgensonnenzauber bis zu ihrem Abendkuss. Liebe umfängt alles Sein mit ihrem rein weißen Licht. Bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020